Wir haben hier ein Fahrzeug, bei dem der Riemen quietscht, wenn man hin und her lenkt oder Verbraucher anmacht, beziehungsweise wenn die Lichtmaschine stark laden muss, dann fängt er an zu quietschen und der Riemen fängt an zu flattern. Das liegt daran, dass hier unten die Riemenscheibe vom Generator, auch Generatorfreilauf genannt, festsitzt. Das heißt, er muss eigentlich in eine Richtung frei drehen, in die andere nicht. Und ich zeige euch gleich den Unterschied zwischen alten und neuen und zeige euch mal, wie man das so feststellen kann, dass es am Generator liegt. Hier sieht man, dass der Riemen flattert an der Stelle. Jetzt nicht ganz so besonders doll. Genau, und zwar der Generatorfreilauf soll die Schwingungen dämpfen, die dann entstehen. Und in dem Fall der Riemen hinterher zu flattern und dann entstehen auch Quietschgeräusche. Der hier ist jetzt komplett fest, den kann ich mittig nicht drehen. Und den anderen allerdings schon. Jetzt flattert der Riemen nicht mehr.